Der Traum, leere, perfekte Wellen zu surfen, lebt, aber er lässt sich heute nur schwer verwirklichen. Es ist keine Überraschung, dass in Europa, wie fast überall auf der Welt, die guten Spots längst voll sind. Forecasts und Locations sind jederzeit verfügbar. Gute Surftage und Wellen gehen online auf Social Media, während sie stattfinden. Freunde, ich habe mir fest vorgenommen, diese leeren Wellen zu finden, euch mitzunehmen und natürlich wie immer den Stalk mit euch zu teilen. Irgendwo da draußen muss es die ja schon noch geben. Der beste Ort, um wahrscheinlich danach zu suchen, ist Google Earth, würde ich jetzt einfach mal sagen. Zu Hause angekommen, wirbel ich mich durch Google Earth. Auf die Küste Westafrikas habe ich es abgesehen. Sandbänke, Schatten von Riffen, endlose Buchten. Und dann blieb mein Blick hängen an einer Küste, die scheinbar unendlich viele gute Setups für linke Point-Break-Wellen bereithält. Angola. Ein Land, das mir bisher komplett unbekannt ist. Aber da ist dieses Gefühl, da wartet vielleicht etwas Besonderes. In meine anfängliche Neugier mischte sich Begeisterung und ich fasse den Entschluss, dorthin zu reisen. Laut Auswärtigem Amt ist Angola nicht gerade unkompliziert, um es vorsichtig auszudrücken. Genau darin liegt aber auch die Chance, den Traum perfekter leerer Wellen zu verwirklichen. Anni und ich taten uns mit Freunden zusammen, die die gleiche Idee hatten, und ehe wir uns versahen, hatten wir die Flüge und eine WhatsApp-Gruppe voller Stoke und Dingen, die zu organisieren sind. Dann, knapp 1,5 Wochen vor Abflug, Massendemonstrationen. Die Menschen protestieren in Luanda, landesweit. Die Spritpreise sind wieder gestiegen, aber es geht längst um mehr als um die steigenden Preise. Es geht um Ungleichheit, um Wut, um Hoffnung, dass sich in Zukunft vielleicht etwas ändern wird. Wir sprechen, überlegen, recherchieren und entscheiden, wir fliegen trotzdem. Eine 38-Stunden-Reise liegt vor mir, zuerst mit dem Bus von Zagreb nach Lissabon. Auf dem Weg sammle ich 2 neue Bretter ein. Nico? Guys, I just picked up my new board from Antonio, Hamanda Shapes. And the first vessel it's gonna catch us in Angola, so let's see how it works. Exactly. If you ever want to get one, come by. Write them on Instagram. You are welcome. Hamanda Shapes. So, wir sind jetzt 5 Stunden unterwegs, von Zagreb nach Lissabon geschafft, das Brett abgeholt. Ich zeige euch das später mal im Hotel, was für ein steiles Teil das ist. Und dann geht's jetzt weiter. Jetzt geht's ins Hotel, jetzt haben wir eine Nacht hier und morgen früh geht's los. Freunde, wir sind am ersten Tag unserer gemeinsamen Reise nach Angola, wo wir versuchen werden, ein paar der einsamsten Wellen zu finden und uns allen Abenteuern stellen werden, die uns auf dem Weg dahin begegnen. Wir haben richtig viel Gepäck dabei, weil wir komplett off the grid unterwegs sein werden, mit einem Geländewagen. Wir brauchen eigenes Essen, eigenes Wasser, eigene Zelte, eigene Sachen zum Kochen, also alles, was man eben braucht. Wir werden nämlich fast einen ganzen Monat lang an menschenleeren Küstenabschnitten unterwegs sein und dort eben Point Breaks suchen und finden und hoffentlich auch surfen. Dann diese 4 Bretter, 2 davon sind von mir, ein 7-0er mit einem Swallowtail, ein Step-Up, ein 6-6er für hohlere und steilere Wellen, auch mit ein bisschen mehr Rocker. Hinten dran noch ein Step-Up dann für Andi und vorne dran dann noch ein Twin-Pin, auch für Andi, mit ein paar schönen Channels hinten drin. Deswegen ist meine Wette, und ich war ja noch nie da, wir alle wissen nicht genau, was uns erwartet, und genau diese 2 Bretter mitzubringen. Aber jetzt erstmal die richtige Herausforderung, das Ganze in die Tasche reinzukriegen. Die Kissen rein. Am nächsten Morgen breche ich auf zum Flughafen, um meinen 7,5 Stunden Flug zu erwischen. Die Landung in Luanda ist für 17 Uhr geplant
Um 18 Uhr wird es dort schon dunkel. Und in den Reisehinweisen steht, nachts sollte man in Luanda besser nicht draußen sein oder Auto fahren. Der Flug verläuft ruhig. Ich bin müde, aber angespannt. Und dann kurz vor der Landung fliegt das Flugzeug plötzlich Schleifen. Runde um Runde zieht es über der dichten Wolkendecke. Der Präsident scheint am Flughafen Gäste zu erwarten. Ich sehe, wie die Sonne hinter den Wolken verschwindet. Als wir endlich durchbrechen, liegt Luanda unter uns. Grau, schwer. Dunst aus Nebel und Rauch der Raffinerien. Straßen und Elendsviertel, die sich scheinbar endlos ausbreiten. Und wir landen im letzten Licht des Tages. Nach Stunden des Wartens für die anderen sammeln sie mich endlich ein und wir müssen nur noch zum Hotel kommen. Keine 10 Minuten später Polizeikontrolle. Não precisa. Não precisa? Não. Então pode ser. Não faz multa. Vamos retirar para cá. Passa multa para que coisa? Para pagar. An jetzt erstmal dieses Ding runter. Das kann ja nicht sein. Quanto que é a multa? Quanto é a multa que falou? A multa 150. Wir finden es immer. Pagado em 120 mil kwanzas. E Eu ainda não tenho quantas. 360 tem quantos euros? Ein erfundenes Vergehen, ein überzogener Preis. Wir diskutieren, verhandeln. Es ist unser erster Kontakt mit einer Realität, die nichts mit dem zu tun hat, was wir aus Europa kennen. Guys, we just got ripped off the first time. We are not even 10 minutes in the car. And Andy did a really good job. I already had my heart in the pants. Yeah, you did. Very good dude. Yeah, I already was crying and peeing my pants. It was the first time for me, but Andy is like a seasoned veteran in getting scammed and also negotiating them down to zero. Doch am nächsten Morgen ist alles anders. Luanda zeigt sich im Licht. Es ist sehr ruhig und gleichzeitig sehr lebendig. Die Energie eines neuen Tages voller Potenzial macht sich breit. Wir atmen durch und machen uns bereit für die nächste Etappe. Wir wollen früh los, bevor der Berufsverkehr beginnt. Die Straße nach Caboledo ist, sagen wir es mal so, unberechenbar. Viele Schlaglöcher, die plötzlich auftauchen, wilde Überholmanöver aller Verkehrsteilnehmer, Laster, die mitten auf der Spur stehen bleiben und wieder Polizeikontrollen. Gegen Mittag erreichen wir die Küste und dann sehen wir sie. Die Lines, endlos, wie gezeichnet, eine perfekte Linke. Am Strand treffen wir Bruno. Er ist Local Surfer Guide, ein Freund von Ale und Giorgio. Wir haben ihn vor 2 Jahren das erste Mal kennengelernt, als sie es nicht hingebracht hatten, ein Feuer anzumachen. Er machte ihnen ein Feuer und blieb eng verbunden. Sie inspirierten ihn, sich als Surfguide selbstständig zu machen. Und heute ist er unser Mann vor Ort. Nach 38 Stunden Reise machen wir das einzig Logische.
Die Wellen laufen. Mein neues Board fühlt sich gut an. Nur die Top-Turns muss ich noch rausfinden, wie sie funktionieren mit dem neuen Brett. Ich bin überrascht, wie viele Leute hier draußen sind. Carboledo ist kein Geheimtipp mehr, aber trotzdem besonders. Vor allem, weil viele der Jugendlichen von hier vor Ort unglaublich gut surfen. Einige von ihnen sind Teil der angolanischen Nationalmannschaft. Nächste Woche finden hier die afrikanischen Surfmeisterschaften statt. Wir surfen bis zur Dämmerung. Dann bauen wir unser Camp auf. Der erste Abend fühlt sich an wie ein kleiner Sieg und wie der Anfang von etwas Größerem. Der Surf hat alle Ängste weggewaschen und alles, was vorher in meinem Kopf war, die Sorgen, die Bilder, die Zweifel, sind jetzt irgendwo da draußen mit der Strömung unterwegs. Und ich merke, diese Reise wird anders. Nicht wie geplant, sondern so, wie sie sein muss. Denn das ist vielleicht das erste große Learning dieses Trips für mich. Unsere Vorstellungen, unsere Ängste und die Bilder, die wir aus unvollständigen Quellen zusammensetzen, sie trennen uns mehr von der Welt, als sie uns helfen, sie zu verstehen. Und wenn man die loslässt, dann beginnt das echte Erleben.